Wir sind die Kanzlei Adaris, eine Kanzlei von Patent- und Rechtsanwälten hier in Berlin. Ich bin Rechtsanwältin, ich bin Christine Glasemann und bin vorwiegend für das nicht-technische Recht zuständig in der Kanzlei, wie Markenrecht, Designrecht und Vertragsrecht. Mein Name ist Jan Reininger, ich bin Patentanwalt. Patentanwälte haben eine technische Ausbildung. Ich habe Physik studiert. Und als Dritter hier im Bunde, der jetzt nicht hier stehen kann, ist der Kollege Arash Bakhtiari, der auch Patentanwalt ist mit elektrotechnischem Hintergrund, der gerade aber in Japan auf Dienstreise ist und wir ihn deshalb nicht dazuschalten. Wir kennen uns seit über 20 Jahren, waren vorher in einer anderen Kanzlei, wo wir zusammen gelernt haben. Und dann mit Mitte 30 stellt man sich dann so die Fragen, ja, heiraten oder selber machen. Also nicht wir beide, sondern eben die Kanzlei. Und da haben wir uns dafür entschieden, selbst von Null anzufangen, weil wir einige Dinge anders und aus unserer Sicht besser machen wollen. Und sind damit seit 20 Jahren jetzt unterwegs und sehr zufrieden, dass wir damals diese Entscheidung so getroffen haben. Ja, wir sind eine Boutique-Kanzlei, vertreten überwiegend mittelständische, kleinere Unternehmen, sowohl hier in Berlin natürlich sehr gern, als auch bundesweit und international. Das Besondere an unserer Kanzlei ist die Teamarbeit von Patent- und Rechtsanwälten in einer Kanzlei, damit man sozusagen nicht nur den Schutz der jeweiligen Rechte miteinander besprechen kann, sondern auch immer im Blick hat, wie später die Rechtsverteidigung erfolgen kann. Was uns halt auch viel Spaß Mhm. macht, ist gerade für kleine und Mittelständler zu arbeiten, weil man da direkt mit den geschäftsführenden Personen zu tun hat. Und da liegt auch eine Herausforderung immer darin, kurz und prägnant die Sachen runterzubrechen, ja, weil die Personen üblicherweise nicht Stunden oder gar Tage Zeit haben, da voll einzusteigen, sondern eine Entscheidung treffen wollen, eine informierte. Und das ist auch eine Herausforderung, die ich sehr mag, ähm, sag ich mal, komplexe Sachverhalte runterzukochen und zu sagen, okay, wir haben jetzt zwei Möglichkeiten. Ja, klassisch gibt es zwei Schienen. Einmal die Streitschiene, wenn das Kind in den Brunnen gefallen ist. Entweder wird man selbst angegriffen nach dem Motto, du verletzt unser Design oder unser Patent. Oder andersrum, man hat so etwas schon und denkt sich, naja, die Kolleginnen und Kollegen von der Konkurrenz sind hier übergriffig. Und dann sind wir natürlich da beratend, vorgerichtlich überhaupt erstmal auszuloten, weil Streitfälle in den Schutzrechten sind immer digital am Ende. Entweder man verliert zu 100% oder man gewinnt zu 100%. Also eine Verletzung eines Designs kann nur vorliegen oder nicht vorliegen und man hat nicht so 50-50. Und deshalb ist gerade die Analyse der Chancen und der Strategien so wichtig. Aber man kann auch einfach sein Portfolio, seine Designergebnisse schützen und rechtzeitig, bevor man die auf den Markt bringt oder auch, sie sind schon auf dem Markt, ist auch nicht so schlimm, wenn es noch nicht so lang her ist, dann kommen und zu sagen, wir wollen hier ein Designschutzrecht machen. Ich vergleiche es immer mit einer Versicherung, die man abschließt gegen gerade Pirateriewaren, 1:1 Kopierer. Da zahlt man wenige 100 € pro Jahr und hat einfach eine Sicherheit im Hinterhof, dass man Leute, die so faul sind, das 1:1 zu übernehmen, vom Markt schieben kann wieder. Einen interessanten Streitfall, den wir in Bezug auf Designs hatten und gemeinsam gut geschaukelt haben, sehr zur Zufriedenheit einer chinesischen Mandantin. Wir haben nicht viele, aber einige wenige, die in Deutschland angegriffen wurde. Und der Klassiker nach dem Motto, die Mhm. Chinesen verletzen uns ja alle. Es ging um einen Kasten aus Kunststoff, wo Werkzeugteile, Schrauben drin sind, ein bestimmtes Stapelsystem, was natürlich auch Industriedesign ganz klassisch ist. Und die wurden von deutschen Konkurrenten unter Druck gesetzt. Ihr verletzt doch unsere Designs, und die Kunden unserer Mandantin wurden quasi auch kirre gemacht. Nach dem Motto, lasst die Finger davon, die Chinesen verletzen uns hier. Aber gleichzeitig ist man halt dem Streit aus dem Weg gegangen. Das heißt, die Mhm. haben zwar immer gedroht im Hintergrund und die Händler und Abnehmer verwirrt, aber es kam nicht zu einem Streit. Und dann Sind wir aktiv geworden, haben Klage eingereicht und die auch erfolgreich durchgezogen und hinterher auch gut Schadensersatz für den Mandanten erwirkt. Also es gibt sozusagen auch diese positiven Fälle von China aus, aber natürlich, wir haben auch damit zu tun,
dass chinesische Waren die Produkte der Mandanten verletzen, dann hat man natürlich etwas schwierigere Karten, in China tätig zu werden. Aber man darf nicht vergessen, ja, auch in Deutschland wird viel kopiert und versucht, Produkte zu umgehen, Rechte zu umgehen. Und ja, das ist durchaus erbaulich, dann auch erfolgreich für die Mandanten da dann entsprechend tätig zu werden. Das war schon ein bisschen größerer chinesischer Mandant, aber wir scheuen uns auch nicht vor großen Firmen, wenn die als Gegner da auftreten mit viel Kostenabschreckung sozusagen. Darum geht es ja oft genug in diesen Verfahren. Man muss halt strukturiert und stringent die Sachen durchprüfen und dann kann man auch guten Gewissens gegen eine große Firma erfolgreich tätig sein. Der Gigabier-Fall, stimmt, den hatte ich schon etwas vergessen, weil Elon Musk meinte eben, dass alles mit Giga gehört ihm, aber man konnte eben dann zeigen, dass das nicht ganz so ist. Ja. Also im Grunde ist das Geschäft schon sehr international, weil unsere Mandanten auch in China, USA oder Australien, Japan Bedürfnisse haben, ihre Patente und so weiter durchzusetzen oder überhaupt erstmal eingetragen zu kriegen. Und deshalb arbeiten wir da mit einem großen internationalen Netzwerk. Also in allen Ländern haben wir Partnerkanzleien, wo wir oft auch die Leute persönlich kennen. Und das ist auch Teil der Arbeit, dieses Netzwerk zu pflegen. Und gibt da internationale Konferenzen, wo man an einen Ort fährt und dann eben in vielen Tagen dann auch von allen Kontinenten seine Kollegen mal treffen kann und darüber das Netzwerk pflegt und weiter ausbaut. Aber das gehört mit dazu. Nachdem wir uns als Kanzlei gegründet haben, sind wir eigentlich relativ frühzeitig auf das EDZ gestoßen. Das hat auch mit dem räumlichen Zusammenhang zu tun. Wir saßen damals in der Schumannstraße in Berlin-Mitte. Das EDZ hatte seinen Sitz in der Reinhardtstraße. Wir mussten einmal nur ums Eck gehen und waren schon gleich bei den Veranstaltungen des EDZ vor Ort. Das war natürlich sehr komfortabel für uns und haben da auch durchaus rege teilgenommen an den Veranstaltungen. Und insofern haben wir das EDZ sehr als Netzwerk schätzen gelernt. Ich persönlich selbst gehe auch gern zu diesen Bundespreisen Ecodesign. Die finde ich auch mal sehr inspirierend und erfreulich, auf was für tolles Design man dort drauf trifft. Ja, und tolles Design ist aus meiner Sicht ein Schlüssel, um auch technologischen Fortschritt in der Masse in Richtung Akzeptanz zu bringen. Weil das machen sich die Techniker, mit denen ich viel zu tun habe, ja nicht so klar. Keine 20% der Bevölkerung denkt technisch. Nur weil irgendein Produkt technisch objektiv besser ist als das andere, das hat noch überhaupt nichts damit zu tun, dass es sich durchsetzen wird, dass es Erfolg hat. Es muss gut aussehen, sich vernünftig anfassen, irgendwie keine komischen Geräusche machen, weil das sind alles Dinge, die dazu beitragen, dass Dinge keine Akzeptanz finden, weil sie einfach unhandlich sind oder so etwas. Und deshalb nur der Dreiklang eben von gutem Design, guter Technologie und dann auch noch eine gute Marke, das ist eigentlich das Ziel, weil man damit auch im Markt dann in der Konkurrenz bestehen kann. Meine Inspiration hole ich mir sehr gern aus meinem Garten. Ich gärtner sehr gern und beobachte das Wachsen und Gedeihen der Pflanzen und der Natur. Ansonsten an Lebensläufen von Personen. Zurzeit höre ich sehr verstärkt den Podcast Alles gesagt von der Zeit. Zuletzt habe ich Wolfgang Tillmanns gehört, fand ich großartig, dass man von Gelegenheiten des Lebens sich inspirieren lässt und ja, jeweils das Beste draus macht. Mich inspiriert gerade eine Krankheitsgeschichte aus meinem nahen Umfeld. Ein guter Freund, nur ein Jahr älter als ich, ist mit Leukämie ins Krankenhaus gekommen oder wurde diagnostiziert und ich bin sehr, sehr positiv beeindruckt, wie weit die medizinische Forschung inzwischen ist, was Chemotherapieverträglichkeit angeht. Heilungschancen sind nicht da, das ist nicht heilbar, aber man kann gut mit der Krankheit leben und alt werden. Und das war vor 10, 20 Jahren noch nicht so. Und
Um den Bogen wieder zu meinem Beruf zu schlagen, also was mich da auch treibt, ist, dass ich zutiefst davon überzeugt bin, technologischer Fortschritt mit guten menschlichen Entscheidungen zusammen, nur das wird diesen Planeten retten, nichts anderes.